Wenn wir einmal uns überlegen, dass jeder fünfte heutige Amerikaner sich zu Recht und vielleicht auch mit ein bisschen Stolz auf seine deutsche Abstammung berufen kann, dann können wir sagen, wir haben lang zurückliegende gemeinsame Wurzeln. Und wenn man sich einmal die Namen vor Augen führt, die in der amerikanischen Geschichte mit deutschem Ursprung auch eine Rolle gespielt haben, Friedrich Stoiben, aber auch viele Wirtschaftsführer, die heute noch berühmt sind, Astor, Guggenheim, Kaiser, Rockefeller, Steinway, Strauss und Singer, so haben wir doch ein breites Fundament, auf dem wir aufbauen können. Und wir sind auch immer noch dankbar, dass so viele Deutsche Asyl gefunden haben während des Zweiten Weltkriegs in den Vereinigten Staaten von Amerika.